So. Das war gerade sehr episch. Sehr episch, extrem episch. Und zwar ist Folgendes passiert. Mein Rechner ist abgeschmiert. Freeze, dumm, down. Also, das war richtig, richtig episch. Also wirklich episch. Abgeschmiert und weg war ich. Ich weiß jetzt auch nicht. Das war das Replay, was ich gerade eben gezeigt habe. Ich spule es vor zu der Stelle, wo wir waren. Babalu müsste mich nur noch anrufen. Und dann kann es ja auch gleich weitergehen mit dem nächsten Check. Wo waren wir jetzt eigentlich? Also wie gesagt, mein Computer ist gerade abgekackt. Habe ich selten sowas. Eigentlich nie. Ich kenne das von meinem Computer eigentlich gar nicht. Aber vielleicht ist irgendwas mal wieder kaputt gegangen und dann muss ich da mal schauen, dass das irgendwie verändert. Vielleicht gebe ich ihm noch ein bisschen mehr Arbeitsspeicher oder so. Irgendwie kriege ich das schon hin. Ich weiß nicht, da waren wir noch. Das haben wir noch gesehen. Da waren wir, glaube ich, stehen geblieben. Und Leute im IRC, sagt mir bitte, ist qualitativ der Sound okay? Wenn ja, ist das alles supi. Ich hoffe natürlich, dass Babalu mich irgendwann wieder anruft, weil irgendwie... Ach, jetzt ruft er an. Okay, hallo Babalu wieder. Ja, schön dich wieder zu hören. Ja, wie gesagt, ich bin abgeschmiert. Ja. Mein gesamter PC. Freeze und down. Nein, es passiert mir eigentlich nie. Also ich glaube vor 2 Jahren oder 3 Jahren das letzte Mal einen Freeze gehabt. Aha. Okay. Muss ich mal checken, ob irgendwas mit der Hardware mal wieder nicht stimmt. Aber das war mal wieder episch. Habe ich echt seit 2 Jahren nicht mehr gehabt. Ja, genatzt würde ich sagen. Ja, definitiv genatzt. Und wir gucken das Replay weiter. Und die Leute sagen mir, der Ton ist gut. Aber wie gesagt, dieses Replay, das wollte ich euch ja unbedingt zeigen. Und ich sollte die Geschwindigkeit wieder verringern, damit ihr auch ein bisschen länger dran Spaß habt. Hier kommt das Starboard und bei mir kommen die Roaches, beziehungsweise die Hydren. Und die sind natürlich auch hier gleich ausgestattet mit Upgrades. Und ja, die ersten Hydren dürften, soweit ich es gesehen habe, auch auf dem Weg sein, ja. Und wie gesagt, meine Lieblingsstrategie Roaches und Hydras. Mag ich sehr gerne. Spiele ich sehr häufig. Besonders gegen Protoss. Gegen Protoss ist es einfach perfekt zu spielen. Besonders wenn sie dann noch angenehm abgedatet sind. Die Linge hier stehen immer noch vor dem Eingang in dieser Choke und gucken, dass da nichts rauskommt und nichts hier irgendwie Ärger macht. Und bei meinem Gegner kommt jetzt hier die Robotics und hier ist die erste Echse. Und ich kriege jetzt hier gleich schon Games zugeschoben. Eigentlich bin ich heute gar nicht online. Also heute caste ich eigentlich gar nicht. Wenn du Lust hast, Baba, kannst du dann das Game auch mit mir opfern. Ist von Reaper. Hey. Und dann können Das wir hätte hier... doch mal was. Hä? Das hätte doch mal was. Ja, dann machen wir hier gleich weiter und dann machen wieder irgendwelche Games. Als
wir nicht schon am Mittwoch geplant, hätten wir nicht geplant, dass wir eigentlich am Mittwoch streamen, ne? Ja, aber der Plan steht, glaube ich, trotzdem. Da sollten wir nicht allzu viel dran ändern. Der Plan steht. Und ich muss das noch eintragen. Bei dem Cast. Im Casterkalender. Ja. So. Ich schenke mir jetzt hier mein Wasser ein. Einfach aus dem Grund, weil wir anscheinend heute noch ein bisschen länger machen, als ich es eigentlich geplant habe, weil ich dachte, es wird tatsächlich nur ein Soundcheck. Ja. Aber anscheinend wird es heute doch ein bisschen mehr. Und ja, bei mir kommt nichts. Und damit haben wir auch meinen grundlegenden Fehler erkannt. Ich mache teilweise einfach nichts. Also wirklich nichts. Ja, das Fail. Ja, aber das liegt Mir vielleicht... fällt mir dazu gerade nicht ein. Vielleicht liegt es auch Ich würde aber daran... trotzdem gerne nochmal ganz kurz auf den Soundcheck zurückzukommen. Und zwar würde ich nochmal wissen, ob wir denn ungefähr gleich laut zu verstehen sind und ob das so angenehm ist oder ob wir zu leise sind, zu laut sind. Und wenn jetzt irgendwer in seinen Windows-Optionen den Browser leise gestellt hat und dann sagt, wir sind zu leise, nee, bitte nicht. Ja. So sieht's aus. Mein Gegner macht jetzt übrigens auch nichts. Der hat hier eine Probe eingeladen und wird sie jetzt hier gleich auf die Inselexpansion schicken, um sich da zum Exen hinzusetzen, denn bekanntlich habe ich ihn hier nicht rausgelassen. Und ja, da muss er sich natürlich was anderes einfallen lassen. Und ja. Ja. Aber irgendwie, ich warte immer noch auf das Feedback im IRC, aber irgendwie kommt da gerade überhaupt nichts. Nachdem der gerade so schön belebt war, kommt da gerade gar nichts. Oder spinnt das bei mir wieder? Ich weiß es nicht, ich kann auch mal kurz ins IRC schielen, aber anscheinend kommt da tatsächlich nichts. Übersteuert, hat Klang gesagt. Seid beide gut zu hören, hat Diabolo gesagt. Also, gut. Sind wir denn auch ungefähr gleich laut? Es ist die Frage, ja. Sind wir gleich laut? Wenn ja, dann sagt es uns doch bitte, IRC. Und Wir sind ungefähr gleich. Das ist gut. Das ist super. um auf dieses Spiel hier weiter einzugehen, hier hat sich der Gegner jetzt niedergelassen auf dieser wundervollen Inselexpansion, hat sich hier mit Pylonen eingedeckt und ja, bei mir kommen Dröhnchen, bei mir wird hier gerade auch fleißig gearbeitet und ich habe, glaube ich, auch Overminz, und zwar derbe Overminz. Ich habe immer Probleme mit meinem Minz, aber das war noch ein Game, da hatte ich, glaube ich, gerade erst meine 10 Siege hinter mir. Mittlerweile ist es nicht mehr ganz so schlimm mit meinem Minz, aber es ist trotzdem noch schlimm. Also ich muss auf jeden Fall noch was tun. Mein Gegner hat eine Void Race und mein Gegner hat die Inselexpansion, auf der momentan nichts passiert. Also weder irgendwelche Produktion noch irgendwas anderes. Stattdessen bunkert er sich hier richtig dolle ein. Also überall Cannons. Wie er sich das leisten kann, habe ich mich danach, als ich das Replay gesehen habe, wirklich gefragt, weil er hat hier so wenige Mineralien noch und er hat hier die Echse nicht bekommen. Er hat zwar jetzt diese Echse, aber die läuft nicht. Und ja, wie er sich das leisten konnte, das habe ich mich damals dann doch noch gefragt. Und ja, ich produziere hier fröhlich weiter, mache die nächste Echse, versuche meine Overminz loszuwerden. Und ich glaube, das war das epische Game, wo ich was ganz Tolles gespielt habe. Im Moment ist es noch nicht zu sehen. Stattdessen kommen hier Updates. Und genauso bei meinem Gegner, der auch Updates fährt. Hier kommen jetzt die ersten Dröhnchen bzw. Pröbchen und die werden hier ans Sammeln geschickt. Und die hier gehen hier nach vorne und versuchen hier die Void Race zu kriegen, hier gerade fröhlich meine Zerglinge zu putzen.
die sich gerade noch retten konnten. Und ich habe hier einen Overseer gemacht, weil ich fest damit gerechnet habe, dass mein Gegner eigentlich DTs spielt, denn er kann hier einfach nicht raus und ja, entweder Void Races oder DTs, eins von beiden, und auf beides war ich vorbereitet. So, hier kommt der Go von den Roaches und den Hydren, und die Hydren sind abgedatet, ebenfalls mit 1er Upgrade. Und ja, haben hier jetzt wieder die Vision, gehen jetzt auf diese schönen Void Races drauf, machen die kaputt. Hier gehen jetzt auch die Roaches drauf und die Void Races fallen. Hier ziehe ich den Rest meiner Armee noch zurück. Denn durch die Cannons ist hier natürlich einiges down gegangen, aber die Vision behalte ich trotzdem noch. Ich habe diese Echse hier noch nicht erscoutet. Also die ist tatsächlich noch nicht gesehen worden. Mittlerweile stelle ich, wenn ich Scrap Station spiele, auch einen Overlord hier hin. Einfach um zu sehen, was da kommt. Und was hier kommt, ist nicht viel. Also die nächste Echse, ich habe mir die Goldechse jetzt über Lage gerissen. Versuche hier auch immer weiter zu exen und alles einzunehmen, denn der Gegner hat sich ja so schön eingebunkert. Und dann kann sich der Zerg ja alles unter den Nagel reißen. Jetzt kommt hier die Evo Chamber und der Niduswurm. Und der Niduswurm ist eine Taktik, die ich sehr gerne spiele. Sehr gerne übrigens auch gegen Terraner spiele. Die Terraner, die sich zum Beispiel auf Scrap Station einbunkern. Eine schöne Sache. Und sehr lustig vor allen Dingen. Und ja, da kommen wieder Einheiten. Die Einheiten werden jetzt gleich da reingeschickt in diese wundervollen Niduswurm. Und ich glaube, langsam sollte sich da auch der Overlord in Bewegung setzen, um zu gucken, ob er hier reinkommt. Und ja, wir sehen hier nicht viel. Wir sehen Updates, wir sehen Echsen, die anfangen zu laufen, und wir sehen Kira, die hier ihr Lieblingseinheitenkombi spielt, Roaches und Hydren. Und ich habe gerade gehört, man hat mich schon wieder angepinkt. Babalu, guckst du mal bitte ins IRC? Babalu? Ja, ich bin da, ich gucke permanent ins IRC und du scheinst gerade kurz geleckt zu haben, was aber allerdings auf wenig Anklang findet. Also die anderen klagen sich da gerade nicht drüber. Und daher denke ich, dass es an Pirate selbst gelegen hat. Und ich hatte mich gerade gemütet, deswegen habe ich jetzt so lange zum Antworten gebraucht. Da, wenn wir ja heute Abend dann doch noch länger machen, führe ich mir gerade was zu essen zu. Ja, das ist bestimmt und da ich gerade eh nicht viel erzählen kann, nutze ich die Chance. Ja. So, jetzt sehen wir hier das Infestation Pit und damit werde ich wahrscheinlich auf T3 tichten wollen. Mein Overlord guckt hier jetzt rum und sieht nicht, dass er hier reinkommt. Also beziehungsweise sieht, dass er hier nicht reinkommt. Kriegt auch ein bisschen Schuss von den Cannons ab, aber ich habe ihn geupdatet, also Geschwindigkeitsupdate gemacht. Und ja, da komme ich nicht rein und deswegen versuchen wir eine andere Taktik. Beziehungsweise Decky ist auch down. Sehr dumm von mir, diesen Overlord zu verschwenden. Aber ich habe ja genug Mins. Heftige Overmins an dieser Stelle. Mein Gegner läuft am Krückstock und ich habe heftige Overmins. Und jetzt geht mein Overlord darüber und macht hier den Niduswurm für mich. Und ja, ich habe die Echse da drüben erscoutet und deswegen wird jetzt auch fleißig auf diese